Ich bin die Sarah, die rechte Hand von der Chefin Maria und vom Chef Franz. Und als ich in den Lüsnerhof kam, gab es bereits viele Traditionen, die ich so sehr gerne mit den Gästen weiterführe. Zum Beispiel das Lagerfeuer. Lagerfeuer bedeutet Gespräche, Gemeinsamkeiten, sich austauschen, einen Rahmen finden für kulturellen Austausch, Geschichten aus dem Leben, Geschichten, die sie im Lüsnerhof mit Freundschaften gemeinsam schreiben. Jeden Donnerstag spazieren wir mit unseren Gästen nach dem Abendessen zum Lagerfeuerplatz und die Zeit kann länger dauern, kann früher zu Ende sein, es ergibt sich je nach Situation und je nach Gästen.